Techniker sind interessante Menschen und gar nicht so trocken, wie man oft glaubt. Die sind oft sehr gesellig und auch sehr musikalisch. Zum Beispiel Manuel. Er ist Elektroanlagentechniker und oft auf Montage unterwegs. Ich glaube aber, als Musiker ist er bekannter. Er hat schon viele Preise gewonnen und auch bei Wettbewerben tolle Platzierungen erreicht. Bestimmte Talente, die er als Musiker hat, die machen ihn auch zu einem besonderen Mitarbeiter. So you face it with a smile. There is no need to cry, for it trifles more than this. Es gibt bei Phil tatsächlich eine Coverband, die Woodworms. Als wir 2010 die Firmenband gegründet haben, waren alle Mitglieder der Gruppe aus dem Kompetenzcenter Holz. Und nachdem die Leute aus dem KC Holz intern sowieso die Holzwürm genannt werden, war der Bandname naheliegend, die Woodworms. And days by careless words, causing my mind. Die treten tatsächlich bei jedem Firmenfest und jedem Event auf. Für die Mitarbeiter und Kunden ist das schon fast ein Pflichtprogramm. Sie haben natürlich auch schon sehr viele Fans. Ich bin der Alter von der Stimme wie der Elton John. Alle unsere Teams sind generell sehr effizient. Ich denke, das hat sicher damit zu tun, dass sie im Beruf alle so zusammenspielen, genauso wie in einer Band oder in Musikvereinen. I won't let you go. Wir haben sehr viele Musiker aus allen möglichen Genres. Da gibt es einen Kapellmeister, Komponisten, Tänzer, Chorsänger und noch viele andere mehr. Allein 80 Mitarbeiter spielen in den Musikvereinen in der Region. Man kann davon jetzt wahrscheinlich nicht ableiten, dass alle Techniker musikalisch sind. Aber was man mit Sicherheit sagen kann, dass Musik dort entsteht, wo es harmonisch ist. Und ich glaube, das stimmt bei uns.